Enemy is on our close. Ja, mir hat er. Ich sieh keinen einzigen da. Bin down. Ja. Alter, nein. Unten, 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 unten geht's anders ab. Unten. Ja, killt die Manga nicht ab, gell? Ja, ist ja klar. Ja, der war mal kurz dabei. Ja. Wo laufst denn du eigentlich rum? Da ist doch eh einer. Zwei. Ja. Haben aber nicht zusammengehört. Ja? Da war's ja noch leichter gewesen. Ja, da waren schon mehr. Gar nicht klar gekommen. Mehr. Ja, Leute, mir hat's rausgeworfen, ist klar. Hat sie down, oder was? Ja. Total down. Ja, ja. Was soll's, jetzt haut's mit dem Laptop aus, oder? Nein. Nein, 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 nein. War nicht der schon wieder? Ich verpiepsch nochmal. Crazy. Wo gehen wir hin? Shank Junction, oder? Ich geh, ja, Shank Junction, ja, war ja dabei. Shank Junction, richtig wild. Was sagt denn der Stream überhaupt, wo wir hingehen sollen? Ne? Ja, es war nicht viel los. Jetzt sag ich nicht viel. Weil jetzt hat's mich rausgehauen, jetzt hab ich natürlich wieder neu gestartet. Wo gehen wir jetzt wieder hin? Risky Reels, oder was? Ja, gut. Ja, was macht's jetzt? Ah, Risky Reels. Risky Reels. Ah, gehen wir Ding, oder? Anarchy. Hotel. Ja. Oder Anarchy. Null. Null. Risky Reels kommt doch kein Mensch hinter. Wie stellst du denn das vor? Da gehen wir anders da hinter. Ja, dann treffen wir uns in der Mitte. Kann auf jeden Fall halt auch Anarchy. Sag ich ja. Ja, gehst du jetzt echt hinter? Ja, wie kommen wir anders hinter? Ja, dann gehen wir auf Anarchy, oder was? Ja, die anderen zwei noch schon am Boden. So eine Sache mag ich gar nicht gern. Und dann fliegen wir Oh, ja. Bei mir ist es schon eingehauen, oben am Dach. Ja, ich weiß schon. Ich bin aber schon da und ich hab eine Waffe. Den hol ich mir jetzt gleich. Oh. Mein Gott, die kriegen ja nicht. Warten die da. Ja, ich hab grad wieder Scope. Das wird auch unvorteilhaft. Gut mit dem Healen. Wo ist denn der? Nichts zum Bauen, gell. Hab einen down. Jawohl. Ja, das ist geil, oder? Ja, geil. Ich muss da um. Im Haus ist eh nichts mehr drin, oder? Hat jemand Verbände? Nope. Kann eine Sturmgewehr abholen. Normale Pist. Normale Pist? Ja. Na, fein. Klar, das Sturmgewehr genommen. Ja. Und die Kisten noch aufgemacht. Ich brauch auch, Burst hab ich schon immer. Oh, auf mich Sniper einer. Im Haupthaus. Ah, da hinten ist einer. Sniper einer. Mei, oh mei, oh mei. Der ist im Westen, anders weit weg. Ah, da ist ein Sturmgewehr. Nein, da ist wieder überhaupt nichts hinter die Silos. Ja, wer hat mir hier gehauen? Also eben. Ja, wo ist der schon? En kleiner, klein hab ich noch. Alles aufgekommen. Ja, ich bin nicht auch weak im Gegensatz zu dir. Ja, weil du nie Verbände mitnimmst. Da ist einer, gell, im Westen. Steht einer am Berg und snipert. Nur zur Info. Weit? Ja, der steht am Baum oben, ich seh ihn, aber der ist weit weg. Sniper ist gar nicht so schlecht, muss man sagen. Ich seh ihn nicht. Ja, der steckt hier hinterm Baumstamm. Genau auf hinter den großen. 255, nein. Jetzt seh ich ihn auch nicht mehr. Geht's hier uff oder was? Ja, geh ich auch mit. Nein, ich hätt en Sniper, ich hätt ihn sonst einmal gerasiert, ne? Aber ich seh ihn nicht. Da ist er. Ist er noch an dem Baum? Treffer? Ja, an dem Baum steht er. Ja, unten schon. Er ist down. Also, Hackfresse ist down. Ja, hab ich da gut angeschossen. Geil, oder? Ja, ich hab da gut angeschossen. Ja, sauber weichgeklopft, ne? Ja, wurscht ziemlich. Ich hab zumindest was, immer Sniper zum Abgehen. Was für Sniper? Blaue. Kannst du mitnehmen, oder? Der Busch. Ja, da bist dabei. Jawohl. Ja, sag mal. War im Big Ben schon einer drin? Nein. Da, da kannst du wieder was. Oh ja, nicht. Gerade Verbände, da wird doch einer irgendwo Verbände gefunden haben. Ja, ehrlich, ich hab vorher an Junk Junction, wie es kaum was zu weak war, war mir bei Junk Junction fertig. Tu mir die Sniper hier, ha? Wenn du es nicht brauchst. Brauchst du eine Burst, eine grüne? Nein, das ist eine blaue. Null Schuss. Ja, ich hab selber das Zimmer. Ja. So. Da hab ich en Schlürfsaft, Alter, hau dir den rein. Ja, den hast du hab ich auch schon, aber ich weiß nicht, wie viele Verbände, aber ich weiß ja schon. Ja, zwei Schlürfsäfte haben auch 50, oder nicht? Ja, freilich. Was? Ja, gut, nein. Hau mal die zwei. Ja, das hilft ja nicht. Du musst nehmen, was du kriegst. Kommt doch einer normal, bist du auch schon fast voll. Wo ist denn der andere noch? Und der da hinten da. Selbst auf. Drei Sniper-Schuss hab ich. Ich hab ein Sniper-Schuss über. Ja, da geh, ja. Na gut, 6 Jahre. Cool, merci. 15 Pampe. Einen Teufel hab ich nicht. Pampe hab ich nicht. Ja, generell einmal eine Pampe. Ja, wollt ich auch grad sagen. So was besitz ich gar nicht. Das ist bei Zone, stimmt. Kann ich aufpassen. Crazy. Da oben läuft einer, Dusty. Wo? Er haut sich. Wart. Mein Gott, das ist gar nicht umgegangen. Er kommt wieder. Steht an der Mauer. Ist auf links gegangen. Smoky, der ist anders. 24, 24er Hit. Der allein oder was? Ich glaub, der ist allein, ja. Jetzt kommt er vorne raus. Wo? Da vorne ist er. Hinter dem Turm. Ah, jetzt baut er's zu. Ach so. Okay. Ey, da hat mir doch einer gesniped. Von links, ey, von links. Von links. Der andere darf man auch nicht vergessen. Einer ist weiß. Oder ist weiß. Down. Und der andere ist down jetzt. Oder ist weiß. Alter, die gehen mich anders da. Wart, wart, wart. Der steht hinterm Stor, wenn er da weg ist. Ah, geh, Kruzifix. Kimba-Busse. One down. Bin anders weak. Let's go. Also, blau, down. Sehr easy. Jetzt sind wir bei uns in der Festung hier, ja. Einer mehr. Oh, einer fast ausgenockt. Oder den Raketenlauncher. Ja. Scheiße, da. Das ist aber Einer ist noch, oder was? Keine Leute. Nichts mehr zum Bauen. Komm. Ich kann Schlepper machen. Macht den jemand? Ja, ich mach ihn schon. Immer. Ja, ich hab Lagerfeuer, wenn's ist. Zwei blaue. Lagerfeuer hab ich, wenn's ist. Ja, Pampe haben sie, ja, doch. Jagdwaage bei mir von Applaus. Irgendwie. Aber wenn du nicht magst. Nein, die Sniper hat jetzt recht gut funktioniert. Ja, hat jemand Verbände? Also, was Goldenes da, oder? Soll ich Lagerfeuer, soll ich das aufbauen? Jetzt warte einmal. Hat jemand Verbände oder was? Was soll ich warten? Ich hab ein Medipack, ein Medipack. Da liegt auch noch ein Medipack. Wo? Da, geh her, geh her, bleib stehen. Warte, ich hab nur ein Medipack über. Ja, holt das. Holt das, ich hab so ein Minis hat keiner, oder? Nein. Ja, hab ich auch acht, geh her. Bin da immer noch. Ich mag das keiner. Ja, nimmst du, du brauchst nicht unbedingt. Ja. Bau jetzt das Lagerfeuer mal auf. Braucht man nicht mehr. Ja, ich bin noch nicht voll. Weil ich wollte das aufbauen, wollte das nicht. Da ist auch noch Loot, muss ich mir jetzt holen. Ja, den brauchst du nicht. Ja, ein bisschen was kann ich was brauchen, aber das rentiert sich nicht bei mir. Achso, ja, voll, ah. Geht nicht, geht nicht, ja. Nein, das war zwei. Wegen zwei. Ich hab einen goldenen Granatwerfer. Ja, gut, ja. Ich hab schon oft mit einem Leben noch überlebt. Einen goldenen hab ich. Ja, was denn? Granatwerfer. Oder ein Raketenwerfer, aber die weiß man selber nicht. Ah, Raketenwerfer, mein ich. Ist ja wurscht, sechs dann schon, wenn ich schieß. Nein, das ist nicht wurscht. Oder ein paar Mun für den Scheiß, oder? Nein. Ja, ich hab sechs. Okay, ja. Bleib jetzt stehen, hä? Bleib wieder mal stehen. Nein, geh halt her. Da Verbände, schaut's her. Da hinten links. Da drin haben Verbände. Kannst aber nicht mitnehmen. Ja, ich kann's mitnehmen. Kann's auch mitnehmen. Ich kann's mitnehmen. Da unten haben sie fett gebaut. Ob ich sehen kann. Gehen wir rein, oder? Ich hab da einen Sniperschuss über, ich hab bloß noch einen. Ja, ich hab 65, ja. Was bist denn du? Wo ist hergelegt? In Dusty. Da bist du schon unter, oder was? Ja. Mag ich eigentlich jetzt so nicht. Ich mein, ja, ins Dusty, oder? Schon. Vor mir ist einer. Oh, da ist einer, tatsächlich. Down. Das war ein Noob. War der gleich down, oder? Ja. Ja. Muss da erst down schießen, ne? Oder? Ja, der hat gar nichts gehabt, ey. Nimm halt den Scheiß. Aber nehm ich noch. Wieder ein. War Kisten drin, aber ich krieg nicht rein. Ich glaub, links wird geschossen, oder? Da ist noch ein großes Loch von der blauen Sturmgewehr. Darf da ein Applaus noch? Anders Seite da. Warte, ich komm schon. Ja, holt's gleich wieder voll rein. Ah, 100 abgezogen. Ja. Oh, Junge. Der war tot. Oha, jetzt hupst er weg, den hätt ich ja so leicht holen müssen, aber okay. Ah! Hab ihn ausgenockt, Alter, ist das geil. Anders den nicht. Kommt der nächste her. Oh, Scheiße. Der war jetzt down, gell? Ja, aber da ist rechts auch noch ein Team. Ja, der andere ist schon. Abgefressen, vor dir ist einer, glaub ich. Nee, das ist healen. Blaumützen möchten nur healen, weil. Aber down. Mit dem Loot. Da ist er. Haben wir einen, da ist einer. Da ist noch einer. Ja, einer ausgenockt. Ganze wiederbeleben, glaub ich. Jetzt aber nicht, der einer ist down. Down. Tot. Jetzt, oder? Wow. War das ein, nein, der fightet. Alter, ne? Abgefressen ist quasi. Was? Ocho. Easy. Warte mal. Drei. Haben wir da noch was? Irgendwas Blaues? Warum hab ich jetzt hier eigentlich schon wieder keinen Kill nicht gekriegt? Weiß ich nicht, wiederbelebt. Hat jemand Mun für einen Granatwerfer? Nochmal, einen goldenen? Ja. Ja, das ist ein Rocket Launcher. Ja, super. Ja, das kapiert er nicht. In 100 Jahren kapiert er das nicht. Das ist doch scheißegal, ich hab so gesehen, wie ich down geschossen hab. Schaut's auf die Sonne. Ich brauch blau. Wer hat Mini-Slurps? Ja, ich hab noch vier, ich hab noch vier. Lass einmal fallen, schnell. Hackfresse, hast du auch, oder was? Für was Schuss? Alter, da wird gefightet vor uns. Direkt close, wird gefightet. Ja, warte, geh her. Hast du Minis, oder was? Hackfresse. Ja. Nein. Wo ist er? Gib mir schnell zwei Minis. Ja, nicht da. Da stehen wir direkt frei. Am Berg auf dem High Ground. Da, geh her. Bist hinter mir. Ja, bist hinter mir. Ja, ja. Bist hinter mir. Ja, da oben. Na, High Ground oder was? High Ground. Ja, ja. Auf alle Fälle gehen wir High Ground. Oh, da ist auch noch mehr Base. Ja, direkt da, warte, da hau ich gleich einen goldenen rein. Erwischen ihn nicht. Oh, da ist Ding Zone wieder. Ja, das sagen wir doch. Sagen wir mir die ganze Zeit, ja. Scheiße, er hupft, Alter, er hupft, Alter. Sind bloß noch vier, das ist noch ein Team. Das weg war ganz hinten. Wo sind die? Sechs die? Ach, da hinten, oder? Nein, ich hab jetzt das gerade mal zusammengeschossen, weil ich da durch bin. Ja, da vorne hat's bei 255. Ah, jetzt seh ich's. Holt ihr den Loot? Warte, der kriegt gleich einen. Ja, hat recht. Jawohl, einer ausgeschaltet. Alter, der Goldene ist der Wahnsinn. Da ist er links. Oh, unten, oder was? Ja, da. Oh, mich hat er gesniped. Fuck. Wo ist er? Der war nicht schlecht. Ja, bei 255 da so. Jetzt schießt er auf mich. Jetzt schießt er auch mal, oder? Ja, ich bin down, Alter. Nein, komm gleich. Jetzt schießt mir mal bei. Ja. Ja, ich hab es. Da, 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 da. Wer ist noch gegangen? Wer ist noch gegangen, die Typen? Ah, von mir. Na, da auch noch eins, oder? Voll anders da oben. Nice, komm du einer, da ist noch ein Medipack drin. Oh. Warte, das hab ich auch noch, geh her. Mess, mess. Ich muss weiterschießen. Hier unten, her bei der Treppe, gell? Unten südlich. Ja. Ich hab einen getroffen mit dem Jaguar, aber kein Hitter. Alter. Hier ist einer, close. Ja, er hat mich down. Wir waren down. Ich weiß nicht. Wir waren down. Warum bist du also wieder so weit vorn? Das versteh ich auch nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Bin net weit vorn. Bist weit vorn? Ja, ich schieß die ganze Zeit und du hast nie geschossen irgendwie. Fuck off, bin auch down. Versteh ich net. Wenn ich mit dem Granatwerfer einschieß, dann musst du doch hier einballern, oder? Ich hab keinen Schuss mehr. Wo is denn der Hackfresse? Ja, mal da. Da hinten. Oh. Jetzt kommen sie. Wo is er? Kannst du doch nicht machen. Außerdem kommt da noch. Up and down. Ich hab da grad für den Insight, oder? Ja, den muss ich. Ich hab jetzt ein paar Busse. Das ist der letzte, gell? Ja, helft dir mal. Nein, is net. Ich hab doch net der Healing da. Wo bist du? Weitergeht. Da unten. Oh, vor dir. Der ist weiß ohne Ende. Führst du den her, oder was? Schau dir da ein wenig auf die. Ja, ja. Wo is er? Rechts, vor dir, vor dir, da, ja. Ja, da, oder? Ja, schieß halt rein. Nein, das is net der letzte, oder? Hinter mir lag da einer noch da. Ein Haufen. Ja, das war ich. Zwei Leute. Ja, ein Haufen. Einer ist down. Außer er healt nicht, oder was? Aber hey, ich brauch Schuss, ich hab gar nix mehr. Komm mal. Ja, nicht. Ich hab null. Warum healen sie die jetzt da unten? Ja, sag ja, dass sie healen. Aber ich hab keinen Schuss mehr. Oha. Ja, da läuft umeinander. Wo is der? Der baut da, is bloß noch einer. Ja, aber ich hab nicht, keine Schuss mehr. Keine Schuss mehr. Dann schau ich da nicht raus. Hier, 200 noch was. Da liegt doch Loot. Einen letzten im Jaguar. Einen letzten. Ja, das muss der Gottesschuss werden. Jetzt kommt er. Das ist schon wieder wichtig. Das gibt's ja nicht. Das war anders der Headshot geworden. Ja, was soll ich denn da? Ich war schon umgeblieben, wenn ich einen Schuss gehabt hätte. Du hast doch Pampe, oder? Ja, aber der Pampe triff ich halt nicht. Verlieren wir's wieder. Verlieren wir's nicht, aber wo ist halt nicht? Ich hol ihn nicht. Ich glaub es nicht. Ich glaub es nicht. Ich glaub es nicht. Na, das ist auch noch blauig jetzt. Also, ja, wenn ich Schuss gehabt hätte, dann wär ich nicht runtergehen müssen, dann hätte ich ihn schon holen können. Ja, ich hab im Sturm auch keinen Schuss mehr gehabt. Ich probier's halt mit der Pampe oder geh weiter weg mit der Sniper. Ich hab auch nichts mehr gehabt. Sniper auch keinen mehr gehabt. Haben wir schnell Wurst zehnmal machen. Ja, ich mach jetzt schnell einen Break. Derzeit noch da noch, oder? Ja. Ja. Also, dann bis später. Bis später. Zweite Plätze haben wir schon mal frei. Ja. Fix. Was ist mit dem anderen schon wieder los? Der ist ausgestiegen. Sagst du immer Sturm oder Zone? Ja, Zone. Was sagst denn da du? Warum steigt der jetzt aus? Wenn's Freibad geht, oder wie? Was weiß ich? Ja, der hat was für einen Vordersack gekriegt. Nicht. Kann man nicht. Glaubst du, dass er nichts kriegt? Ja. Oh. Crazy, oder was? Shifty. Ganz easy hämmer das jetzt geholt, wenn mer Luco rennt. Ganz easy. Ja. Da keiner mehr Schuss, jeder muss Der goldene Granatwerfer ist ja brutal. Der haut ja alles zusammen. Bei mir hat das Jetpack so gesponnen, es hat auf einmal das Fliegen angefangen, obwohl dass ich gar nichts getan hab. Hätt ich gar nicht klar können. So, einer ist vor mir da. Ah, fuck, da, oh, leck. Dann geh ich auf das Haus. Geh ins mittlere rein. Da ist so viel Leut. Ist da was Besonderes oder was? Müssen wir echt mal die Aufgaben wieder lösen. Nein, da ist nix. Verlassen. Da, ich hab einiges da. Unten liegt e Pampe. Ja, Gott sei Dank, die hab ich jetzt auch. Wo haben die hingeflogen, weiß man das? Auf die Häuser, ich glaub, aufs Legion-Parkhaus sind zwei geflogen oder einer. Da sind Dinger auch rein, meinst? Da im Backstein bei mir hinten ist einer. Wer kommt da? Ich komm. Ah, du. Gehen wir zu dir um. Oh, da kann man die volle. Nee, nicht. Muss ich schauen. Da drin, oder was? Weiß nicht, wo. Da, unten. Straße, ja. Hab ich nicht die verkehrt. Voll lecker. Die haben schon Zeichen. Alter, von hinten auch vom Dach. Nein, nein, Schatz. Wow, anders. Jetzt ist am Dach oben ist einer, Papuse. Ich baue zu. Headshot ist down, der am Dach ist down. Da wieder nie. Ah, ich bin down. Ich komm. Einbauen, sagt er mir, ist einbauen. Einbauen. Brauchst du irgendwas? Da pumpt einer. Ja, der pumpt auf mich. Ich brauch Holz. Oben. War aber auch nicht gleich down, ey. Ich brauch Medipack. Gibt da einer, los? Haben wir schnell das Medipack rein. Einer muss noch um die Weg sein. Vielleicht ist der ganz woanders. Das kann auch sein. Ist da auf Loot herum. Ja. Ich hab wieder Mini-Slurp über. Oh ja. Ich hab drei Mini-Slurps und einen großen. Wer braucht was? Ich brauch alles eben. Ich brauch auch alles. Wenn oder so. Ja. So, pass auf, wie machen wir das dann? Dann gib mir einfach Mini. Passt schon. Oh ja, mir ist so weggeworfen da. Brauchst du den nicht, oder was? Warte, ich hab noch Mini. Geh her. Da brauch ich nicht. Ja, hau doch nicht zuerst rein, du hast 75. Achso, hast schon. Okay. Warte, ich hab noch was für dich. Geh her. Das ist auch noch Mini. Wo ist noch Mini? Nimm mit. Dann nehm ich noch Verbände mit. Ja, war einer bei der Tankstelle? Ich nicht. Ja, nicht. Nicht, dass der wieder irgendwo schimmelt, weißt schon, der Papst. Ja, das kann schon sein. Der Papst. Wer war das? Ich. Und gelootet ist er schon. Fashion Park. Ja, ich hab da Verbände wieder. Bände han doch, ja, ich hab Verbände. Ja. Klar, wenn die. War ich net ganz. War ich net. Sag mal gleich. Mal schon. Ja, Zaun lässt sich schön abholzen. Ja. Gehen wir in das Haus auf, oder? Also wenn einer Pistol Mun hat für die goldene, Ja, wart. 36 kann's auch. Wart, die Waffe, Mann. Da. Und da ist das Haus. Da ist noch ein großes Loch da unten. Ja, schon immer, wenn's ist. Gehen wir aufs Schiff, ja, bitte. Auf alle Fälle. Shifty. Shifty Schäften ist Riesenthema. Blaue Pampe liegt da. Warum ist noch der erste blaue? Nee, Blausturmgewehr. Blaue Bürste. Ja, ich brauch. Ich glaub, da war keiner, hä? Sniper Nunchuck. Oh, Zone. Zone kommt. Leider vier. Leider. Schade. Da Richtung Fußballfeld fast gehen, aber gut. Ja, komm mal. Ah, vorne war ein Loot Drop, direkt bei ihnen. Ja, glaub ich, hätt auf Tilted, oder? Ah, Tilted, schießen sie. Ah, geht's anders ab. Ja, wenn er so schön da steht. Baut auf. Babuse. Oh, eins direkt vorm Baum, Sechsers. High Ground, oder? Bauen sie schon auf. Immer. Oh, die stehen schön doll, oder? Ah, jetzt fahr ich runter, Depp. Hast du schon ausgenockt? Nein. Oh, oh. Ja, der macht das geschickt. Oh, ich muss weg da, sonst fahr ich runter. Der trifft mich hart. Trifft mich echt anders hart. Ich seh ihn nicht, den Wichser, weil der scheiß Baum da ist. Ah, da ist er. Ah, die hauen ab, ha? Ja, den hab ich ja anders drin gehabt. Und wir haben's aber anders hart getroffen, also. Da ist überhaupt nichts mehr. Baller da mal da rein, Vollgas. Oh, da, von links ballert auch einer. Links? Oh, da is fett Loot unten. Ah, hinter uns, leck mich am Arsch. Hinten am Berg han se aa. Hupfen se zu dritt umeinander. Auf 60. Jetzt gingen se runner, einer auf Tilted. Echt, oder? Ja, da is fett Loot unten. Ah ja, da hinten bauen se, ja, ich seh's schon. Die hauen aa ab. Und damit. Ja, en 20er geben aus der Entfernung. Ja, hinter uns wird aa geschossen, oder? Ja, anders geht's ab, da geht's. Gehen wir da hin, ja, auf geht's. Oh ja, direkt unter uns. Perfekt. Es kommt da einer um. Einen hab ich downgeschossen da unten. Ja, ich hab schon gesehen. Liegt da schön. Da is aber noch einer unten, gell? Ja, da is ein Loot Drop. Der schaut nicht aus. Der wird healen, oder? Nein, der liegt da mitten, da, der andere. Warte. Oh, bin ich runnergerutscht, direkt bei ihm vor Pfosten hinten. Ich glaub's nicht, ich glaub's nicht. Unten bei der Mauer. Jetzt baut er sich auf, ey. Jetzt kommt er. Da gehen wir. Der is schon. Der is jetzt da in meiner Base. Oh. Jetzt fahr ich aa runner. Tut sich fix. Wo is er denn? Der andere is aa unten. Jetzt healt er. Jetzt healt er den Typen. Oder möcht ihn healen. Ich bin down. Ja, wieder. Einen hab ich. Jetzt kommt der zweite hinter dir. Ja. Oh Gott, jetzt anders gleich. Jetzt is er bei mir drin. Nein, jetzt hat er mich. Total. Ja, ich glaub, da is noch ein anderer. Hinter dir is aa noch einer, der healt den anderen grad. Da is drin, ja. Sind die zusammen, oder was? Hab ich nichts mehr zum Bauen. Oh. Na, scheiße. Da hat's ein Gottesloot. Ja, da haben wir Und er kann auch noch healen, auch noch. Krass. Ja, ab und zu musst du's grad abwarten, gell? Hast du morgen auch Spätschicht oder was meinst? Ja, morgen is ein Feiertag. Wir morgen so um 8 reinschauen. Und, ja, weiß ich noch nicht, ob das geht. Das is ein heiliger Feiertag bei denen, weißt schon. Da wird kein Engländer da sein. Oder nicht viel. Und dann am Dienstag hab ich Spätschicht. Oder arbeite ich Spätschicht. Dann sind's eh bloß noch 4 Tage oder 3 Tage. Ja, ja. Bei uns is ja Donnerstag, Freitag frei. Aber ich krieg halt den Feiertag da hinten, weißt schon. So wenn ich da arbeite, ja, ja, is das wie bei uns ein Sonntag. Muss fast mitnehmen, vor allem wenn kein Engländer nicht drin is, weißt schon, hast einen lässigen Tag. Ja, Himmel müssen se machen, irgendwie den, weißt schon, den Sternenhimmel. Da. Genau. Die werden ja gleich einen Sternenhimmel, ein Schweinsleder reingezogen und eine Ruhe is. Geh mal Risky Reels. Ja, ja, mal wieder. Risky oder was? Alter, das vorher, das hätten wir echt machen müssen. Kruzifix. Ja, schon. Wir haben oft 10 gegeben, sie was? Das heißt aber, dass mer gar net so schlecht san. Ja, oder dass mer im letzten Moment jedes Mal versagen. Das kannst du jetzt sehen, was du magst. Ja. Baum is a Kisten, a Leinwand kane. Alle sin Leinwand kane. Das is ja kane. Aber da liegt FAMAS, oder? Oh. Ja, war auch nicht. Lilane FAMAS liegt einfach da. Ja, ja. Ja, blau Sturmgewehr, geil, oder? Keiner hergeflogen, oder was? Kann ich nicht. Wie ist der? Ah, sieh ich, brauch ich noch. Ja? Mitnehmen, das ist saugeil da. Nein, dann mindestens wert. Ja, Minisnaps, ja. Okay, ja. Also wieder keine Kisten am Scheißhaus, oder? Ah. Ja, klar. Wieso mal nix? Huse? Gleich, gleich. Irgendwas stinkt da jetzt. Kannst du wieder so rauslassen. Ich kann nicht raus, gell? Haben wir schon gesehen. Merci beaucoup, Monsieur. Haben wir sauber gelootet, kann ich sagen. War noch Minute. Dann. Sofort her damit. Ja, sofort her damit. Ja, man, mal. Geil. Ja, was ist da los? Das nehmen wir mit. Oida. Wer haut da? Was nicht? Ziemlich komisch. Der aufgebaut. Warte mal, haben die noch? Ich glaub, die werden da vorne irgendwo sein. Meinst? Ja, oder nicht? Oh, wir rutschen. Container. Oh. No mamu. Da haben sie jetzt gleich. Ah, aber Storn haben sie auch gebaut. Die haben da rumgelaufen, Containerfabrik. 100%. Ja, aber gescheit gelootet haben sie nicht. Wo laufen sie? In der Containerfabrik laufen sie hinten. Ja. Die schießen sich gegenseitig umeinander mit Ding. Das ist die schon, oder? Haben wir schon, ja, haben wir schon gesehen. Ach, jetzt bin ich gleich. Ach, ich mag jetzt auch nicht mehr. Die Strecke langweilt mich echt. Der halt zu blindlings rum. Jetzt fahr ich runter, geh, leck mich am Arsch. Scheiße, ich fahr ja runner. Der is weak ohne Ende. Weiberleid. Oha. Hab ich gleich gehabt. Wo denn? Das war jetzt überhaupt nicht. Na, das war jetzt aa nix, muss ma mal ganz ehrlich sagen. Aber sauber gelootet haben wir in Whiskey Hills, also. Ja, das Looten haben wir drauf. Was ist jetzt da? Ja, wie schaut's aus? Du, Beschwers waren wir ja schon lange nicht mehr. Ja. Legendary. Oh. Fast wieder ein wenig hoch. Fast. Oh, leck. Ja, sag einmal, was ist denn da los in dem Pleasant Park? Ist das wieder voll in worden? Unser Haus, glaub ich, gingen sie nicht, aber auf die Fodern haben sie alle hingeflogen. Und auf die blaue in dem Wald Oh ja, anders. Jetzt gar einer. Voll Verantwortung, gell? Anders, ja. Klar. Ja, aber Bitte Desert. Sag einmal. Wer baut da Fallen? Wie? Ich hab null. Ich hab nur Pistol. Ja, muss mal ein wenig looten. Gehen wir hin. Wo möchtest du den holen? Wo möchtest du den holen? Immer. So ein Backstein, wie immer. Okay. Oh, ich hab nix zum Bauen. Da haben wir. Ist jemand drin da, Mamu? Ah, Mann, im Backstein ist aber schon jemand, Alter. Was soll ich da? Holen wir uns halt einfach. Das ist keiner mehr, glaub ich. Ja, warte, ich kann eine Pampe abgeben, warte. Da muss ich. Dann. Backstein ist keiner mehr. Ich weiß nicht, wo die alle sind. Wo bist denn du? Da, ja, da hinten. Doch, ich hör. Backstein. Ja. Ich weiß aber nicht, warum kann ich nicht mehr weiter zurückgehen? Da ist der Baum. Bleib hier hinten erst einmal, gell? Aber der kommt von hinten nicht wieder einer. Da ist echt noch einer drin. Ja, ja. Ist aber schon weg. Der war auch gleich down. Okay, die restlichen. Respekt. Dann vorne. Da kommt einer. Wo, wo? Baut sich auf, ey. Bei uns im Gebäude, Backstein. Ja, ich seh ihn. Halt. Ja, ich Ja, hab mich down. Das ist Wahnsinn. Ja. Das ist Wahnsinn. Unten. Da, wo man sich so schräg aushaut. Einer, ja, hab ich angeschossen, der ist weak, aber da kommen noch mehr, gell? Ja. Ja, einen hab ich auch down. Die Kim. Ich werd schon wieder zusammengeschossen. Ja, ich bin ja hier. Da unten, unten. Au, ja. Da ist ja noch einer dann. Rechts sind neue. Zwei, die werden jetzt healen. Da rechts unten. Wo? Da, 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 da unten sind die. Ich hab nicht mehr so viel Mun, hey. Ah, die werden sich healen. Werden sich healen. Kommt der andere Freund. Hab ich kein Muni mehr. Ah, immer das mit der Munition, ey. Was werden wir denn zum Futtersagen reinhauen, hä? Ja, Riesenthema. Ja, bei mir. Schon aus teuer. Ja gut, aber so wie für ein sauber Stückerl Fleisch und ein wenig Zutaten, 23 Euro bist du bei uns auch, bist du auch gleich scharf, ne? Ja. Geh mal bei uns ins Hilton, weißt du, Mann? Ja. Da haben wir 23 Euro nicht gelangen. Nein, überhaupt nicht. Ja, ist schon klar. 10 Tage reingepfeifst, dann geht das schon irgendwo ins Geld. Ja, unter der Woche nicht. Ja, am Wochenende. Unter der Woche ist in der Arbeit. Wochenende hab ich eigentlich kein. Ja. Fliegen genau auf unsere Box stehen. Ja. Ja, jetzt hauen sie ab. Die hauen ab. Nein, die gehen in der Mitte rein. Ich geh unten rein. Oma, das ist noch eine Kiste. Ja. Geht's so? Jetzt keiner aufgegangen aufs Dach. Nein, ich brauch eine Gun. Geh halt weg. Haust du da runter, oder was? Nein, oben hat einen Gegner. So. Aber ich hab halt keine Gun gehabt, darum bin ich runtergegangen, ne? Die werden irgendwann runter müssen. Bei mir bauen wir schnell auf. Ja, der Ding da. Die fährt da fort daher da. Ich hab nur eine Pistol. Ich probier's einfach. Das kann ich runter. Voll da oben. Da läuft dumm Ding. Ja, runter, bei uns fallen ohne Ende. In der Porta fort drin, ja. Die haben schon abgehauen. Ah, da unten steht einer. Rennt, der rennt. Gibt's ja nicht! Und triff ihn den. Jetzt bin ich runtergefallen. Ja, ich bin schon wieder fast down. Ja, die bauen sich auf, ey. Komm runter. Ich bin weg. Ah. Mir laggt's ohne Ende. Jetzt zu. Ah! Ach komm, ey, das ist. Sind ne Pizza. Ja, ich hab's blaue Sturmgewehr. Ich versteh's nicht. Ich hau ihm zwei Fotzen, er pumpt einmal her. Ja, den da, der da. Der Wichser. Okay. Ah, das war irgendwie scheiße. So, geht schon wieder weiter. Ja, was hauen mer jetzt hier halt da rein? Das ist jetzt die Frage. Ja, ich schätz, dass bei mir, ja. Between Bread. Tricky. So, wie schaut's eigentlich im Stream aus? Ist da noch jemand da? Seid ihr noch da? Seine Stecknadel fallen lassen können. Lonely, oder? Genau, okay. Na logo. Haben wir ihn markiert? Haben wir markiert, ja. Das braucht man Win jetzt. Mann, Tilted geht jetzt ganz schön zu, zu Boden geschickt, zu Boden geschickt. Crazy. Aha, cool. Ah, das is ja geil. Was dann? Weil ja unten jetzt nix gelengen is, außer zweimal Verbände, ein Trampo und ein großer Slurpee. Da is noch ein Sturmgewehr, schau her. Wahnsinn. Irre. Eine Falle. Das is ein Riesenthema. Geh mal hin. Trau der Sach net. Bist du hinter, oder was? Nein. Ja. Bin schon hinter. Brauchst du net. Da is keiner hergeflogen, oder? Ich glaub, was? Ich seh keinen, aber. Schon wieder keine Kisten. Gar net. Ja, muss ich machen, is auch klar. Shit, so bin ich jetzt wieder da. Ich hab noch Mini und einen großen Slurpee über. Echt, oder? Ja, Gott sei Dank. Wie voll. Die andere ist voll. Bringst du das mit, oder was? Ja, ja. Bringst du das mit, das Zeug, oder was? Ja, nimm mit. Alla. Ja, gut. Bringst du das mit? Wieder sechs Pömpel. Die Dinger sind anders, der Witz. Ah, ich weiß nicht, du. Ich hab da mal am Hals einen Druck gehabt und hab umgeschaut. Ja. kannst nämlich nichts mehr tun. Gar nichts mehr. Hast du Minis oder große? Weil ich hab jetzt einen großen da vor mir. Beides. Ein Mini und ein großen. Ja, da den großen. Gib mir den Mini. Besser. So, mir haben einen großen, oder? So. Ja, her damit. Die hinterm Scheißhaus macht nie einer auf, die Munkisten. Na ja. Ja, Dreierpack, oder? Dreierpack. Ja. Dann sollen wir mit dem Tempo bleiben. Jawohl. Weit is schon, aber wenn wir jetzt da aufgehalten werden, dann müssen wir natürlich das Trampo auspacken. Da liegt gar nichts mehr, oder? Minigun. Ja, kann ich auch nicht mehr. Boom, boom. Da warten nur mehr. Großes Latte. Medipack, Mini. Kannst du das Mini? Muss Mini mehr. Zwei Snipers sind da. Zwei Snipers? Einmal oder was? Ja, und der Jacke auch drin. Was und? Ja. So, die Minis kannst du nicht mitnehmen, oder was? Du hast doch schon. Nein. Weißt du, um den Das ist der von mir. Das war einer. Hast du da schon einen Sniper genommen, oder was? Ja, ich hab jetzt einen Sniper, einen großen Sniper und einen. Nein, Mann, am Mais. Ja, ich hab da schon einen Sniper genommen. Das ist nicht. Was? Einen Schuss hab ich. Ah, geil. Einen Sniper-Schuss hab ich. 37. Ja, warte, ich hab Netze. Ich wundere, dass ich noch aufgehabt hab. Schuss ohne Ende eigentlich, hast du dabei? Na, passt schon. Dann gehen wir jetzt. Auf geht's. Wohin? Achso, ja. Haben wir ein großes Slurpee, kann ich noch einer stacken? Ja, ich. Das ist auch nicht gelootet, oder was? In der Zone, gell? Das ist auch noch ein großer Slurpee, ja. Scheiße. Kann ich nicht mitnehmen. Nein, Baumer, du hast mit. Ich lass den Kleinen liegen. Ja. Das ist echt nicht gelootet. Ja. Ich hör Kisten noch über mir, das war. Muss ich noch machen. Muss ich noch machen. Oh, blaue Tactical. Da ist eine blaue Tactical. Die brauch ich. Ich hab schon eine. Warte mal. Ja, da ist noch Kisten herum. Wo ist denn? Ja, Trampo aufbauen, oder? Jetzt meine ich. Ja, ich fang mal an. Okay. Okay. Ich weiß, was bist. Wo hat's denn hier? Da. Na ja, recht. Das die, oder was? Gehen wir die oder wie? Wo sind die? Das die drunter. Direkt drin, oder was? Ja, unten lassen wir schon. Ja, gehen wir so. Gehen wir aufs Dach auf. Okay. Da kann eh nix. Oh. Nicht? Warte mal, 20. Oh, leck, war der knapp. Okay, den hab ich doch getroffen, Kruzifix. Ah ja, der kommt schon. Ah. Sind sie da? Bin schon wieder weg. Ah ja, ich werde mir jetzt mal einen Break machen. Ja, ja. Haut's rein, Mann. Habedere. Habedere. So, Livestream. Ja, jetzt machen wir Pause. Später haben wir nochmal online, gell? Dann kannst du jederzeit aussuchen. Ja, Riesenthema. Also, bis später. Servus.